Wann hatten wir die letzte Behandlung? Die letzte war vor circa einem halben Jahr, also im Genau. März. Und war das deine erste Bruxismusbehandlung? Ja, das war die erste. Genau. Und wie ist da gegangen nachher? Viel besser. Also ich habe viel weniger gebissen quasi und geknirscht und auch das Kopfweh war viel besser. Okay. Wie lange hat es gewirkt? 6 Monate circa. Okay, dann ist jetzt wieder Zeit, oder? Genau, ja. Gut, du weißt schon, was passiert. Es sind so kleine Pixel direkt in den Muskel. Dann darf ich loslegen, oder? Desinfiziere. Dann einmal fest zusammenbeißen. Da ist der Muskel. Sehr schön. Locker lassen. Jetzt locker lassen. Jetzt kommen die Pixel. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.